Hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge World of Warcraft mit eurem Schweizer. Aber nicht lange um den heißen Brei reden, sondern direkt mal auf das Mount drauf. Denn wir haben da vorne noch Quests zu erfüllen. Wir sind ja am Davils Buchband, wo wir einsammeln müssen, und Rotpfahls Schild. Bei der letzten Folge haben wir ja ein paar Untote müssen erledigen und dort ein kleines Dorf aufräumen, um ein paar Schädel und alles Mögliche einsammeln. Die Quest müssen wir dann da vorne dann auch noch abgeben. Aber ich würde sagen, wir kümmern uns in dem Fall zuerst einmal um die komischen Tiere, die mich da wieder aufregen, während ich da versuche, in mein Spiel zu starten. Ui, was ist jetzt passiert? Ah, du bist jetzt schnell mal ruhig da. So, Leute. Die Seuchenfledermaus hat an dem Fall mehr auf dem Kasten. Die kann uns da, wie es aussieht, mit einem Geschrei davon jagen. Wenn wir das mal ganz kurz kirschen noch in dieser Zeit da. Mit Drachenvolk haben das eigentlich ziemlich gut im Griff alles. So, la. Machen wir das auf den Weg, dem Fall ganz langsam dafür. Jetzt müssen wir aber schauen, dass wir nicht so schnell wieder von unserem Mount geholt werden. Da vorne sollten wir jetzt noch Davils Buchband finden. Jetzt hoffe ich, dass es uns nicht da hinschickt und nachher wieder auf die andere Seite von der Map. Aber wir haben schon ziemlich viel aufgedeckt hier in den östlichen Pestländern, aber das Kapitel abgeschlossen haben wir bis jetzt noch gar keins. Weil ich das Gefühl habe, wir haben nicht wirklich bis jetzt einen richtig guten Anfang gefunden von den Quests in die Kapitel, wie es aussieht. Wir sind da ja momentan immer so ein bisschen von Turm zu Turm am Reisen und alle Quests am Erledigen. So, das sollte irgendwie da drinnen sein. Schauen wir, ob wir da können reinschleichen können. Ja, nicht wirklich. Da kommt da... Leck, bist du ein riesen Bulldogger. Ach du Heilige. Oh, da greifen mich gerade noch mehr aufs Mal an. Das wollte ich gerade sagen. Komm, du kannst draussen bleiben. So, dann kümmern wir uns aber gerade mal um den nächsten da. Schauen, dass wir unsere Drachenvolk wieder aufheilen, nicht dass die da plötzlich sterben. Was, die können wir kirschen? Ja, dann machen wir doch das liebend gern sogar. Dann ziehen wir denen lieber das Fell über die Ohren. Das sind riesige Viecher. Oh mein Gott. Ich habe gar nicht gewusst, dass Pitbull so gross sein können. So, da hinten sollte sich auch schon Schild befinden. Also in dem Fall finden wir gerade Rotpfahls Schild. Das ist die Frage, Davils Buch sollte sich in dem Fall auch in dem Gebiet befinden. Jetzt schauen wir in dem Fall mal im oberen Stock nach, ob wir da etwas finden. Hallo? Und dass da wieder plötzlich so ein Hund angreift. Ah, da hinten. Im Kamin drinnen, schön versteckt. Wieso versteckt man so etwas im Kamin drinnen? Okay. Egal, egal. Nehmen wir es doch einfach mal mit und schauen mal weiter. Ah, da greifen wir uns gerade wieder Hunde an, im Fall. Sobald man da irgendetwas einsammelt, greifen uns da ein paar Hündchen an. Eins ist auch völlig komplett verseucht, das andere ist normal unterwegs. Pesthund. Nice, ich kirsche dich aber gerade mal, dann haben wir das erledigt. So, und dann ab uns nächsten Hund. Das sollte doch ein Pitbull darstellen, oder? Der ist grösser als ich, schau mal das an, hey. Der Hund ist grösser als ich, wenn er den Kopf da oben hat. Ach du Heilige. Dem hat man wirklich gut zu fressen gegeben. So. Machen wir uns dann auf den Weg zurück, um unsere Quests abzugeben und hoffen, dass wir natürlich gerade wieder die nächste erhalten. Was ich aber irgendwie das Gefühl habe, wird nicht möglich sein. Oder wird nicht passieren. Aber das finden wir erst raus, wenn wir dann zurück sind im lieben Türmli von der Allianz. Weil jetzt sind ja mehr Allianzer unterwegs, kein Hordler. Da hinten haben wir es auch schon, das Türmli. Da hat es noch einen riesen Pilz, okay. Da habe ich bis jetzt noch keinen gesehen. Das Eichhörnli Stufe 13. Yeah, soll ich mich wieder an einen Haustierkampf stellen? Ich muss zuerst mal schauen, ob die überhaupt noch leben, weil wir sollten die, glaube ich, alle wiederbeleben. Jawohl. So. Gut, das Einzige, was wir mal könnten probieren, ist eigentlich so einen Kampf finden gegen einen anderen. Das würde mich nämlich noch irgendwie ein bisschen interessieren, wie das Ganze abspielt. Das habe ich nämlich bis jetzt nicht einmal gemacht, seit ich WoW spiele. Darum könnten wir das eigentlich mal zusammen gemeinsam anschauen, wie das Ganze sollte aussehen. So, dann gehen wir mal unsere Quests ab. Quest beenden! Die haben wir auch einwandfrei erledigt. Voilà. Und Level 45! Jawohl, und wir haben sogar noch mal eine nächste Quest. Unglaublich, aber wahr. Wo ist denn das Questziel da? Legt das Reliktbündel auf den Marktplatz von Daroheim. Verhindert Davils Lichtscheins Tod, bis Horgus stirbt. Verhindert Hauptmann Rotpfads Tod, bis Rotpfad des Verderbens erscheint. Besiegt Rotpfad den Verderbten. Sprecht mit dem Geist von Josef Rotpfad, sobald er auf dem Marktplatz erscheint. Dafür würden wir etwas Neues erhalten. Nice, eine gute Brust, die unsere Rüstung eine Ausdauer und 8 Tempo würde zusätzlich geben. Oder eine neue Schulter, die uns wieder Vielseitigkeit würde abnehmen, aber dafür die anderen Stats würde auffüllen. Ich würde sagen, wir würden uns von Anfang an für die Brustentscheid. Ich würde sagen, wir nehmen die Quest einmal an und schauen uns die ganz genau an, wo sich diese befinden. Die ist in dem Fall da unten vertreten. Ich würde sagen, wir reisen in dem Fall mal ganz langsam auf den Weg dorthin und schauen dann mal, wie lange das geht. Es wird ca. 3 Minuten dauern, bis wir mal in so einen Kampf reinfinden. Das sollte genug lang langen, um den Weg zum dort bekommen. Dort müssen wir ja irgendwie verhindern, dass das ein paar Leute sterben und gleichzeitig noch jemand erledigen. Wir müssen das auf dem Dorfplatz platzieren und dann werden die wahrscheinlich in dem Fall erscheinen. Wenn ich mich jetzt sogar ganz täusche, ist das da hinten, wo das Mädchen ihre Puppe gehabt hat, da hinter dem Hügel, sollte sie da gewesen sein, wenn ich mich jetzt täusche. Das noch irgendwie richtig im Kopf habe. Wir haben einen Trolldruid, Level 70, was machst denn du da? Sally? Hoi du. Du bist der Borgo. Hoi Borgo. So, la, dann werden wir da mal das platzieren. Dann hoffen wir jetzt, dass das gerade aufkommt da. Dann tun wir lieber zuerst mal die Quests erledigen. Und was passiert jetzt? Wir haben es platziert. Ihr müsst ihn retten. Wer? Hä, wer muss ich retten? Ah, wir müssen den aber den verteidigen. Daroheim. Das heisst, wir müssen einfach schauen, dass wir da von diesen Untoten die ganze Zeit ausschalten. Sehe ich jetzt das richtig? Ich komme jetzt da nicht. Ich bin ein bisschen verwirrt. Ich brauche ein Ziel. Ich bin wirklich sehr ein bisschen verwirrt. Ich verstehe nicht genau, was da jetzt gerade mal soll passieren. Ich habe kein Ziel. Okay, ich mache da jetzt einfach mal in dem Kampf da mit, weil da hinten passiert gar nichts auf dem Marktplatz drauf. Und der Daroheim ist Diener von Horgus. Hä? Verliert nicht die Hoffnung. Davids Lichtschein. Beschützt David Lichtschein. Also den müssen wir jetzt gerade momentan beschützen. Dann machen wir das mal da. Dann bleiben wir jetzt einfach mal hinter ihm stehen. Und schauen, was da passieren soll. Und kämpfen wir da noch ein bisschen mit, sonst wird mir noch langweilig. Versteht ihr, die Quest ist jetzt mir gerade ehrlich gesagt ein bisschen Anvisieren. Scheiter. Brauche ein Ziel. So, haben wir dich gut beschützt. Da will Lichtbringer. Ah, und da ist jetzt der Horgus der Verheerer, den müssen wir jetzt umbringen. Hat ihre Quest drin gestanden. Aber das sollten wir ganz gut anbringen. Dunkt mir jetzt auch nicht so schwierig mit so vielen Soldaten auf unserer Seite. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Ich habe kein Ziel. Ich brauche ein Ziel. Nice. Ist das jetzt alles gewesen? Haben wir es erledigt? Ich bin ein bisschen verwirrt. Ich setze da nochmal das an. Verteidigt Daroheim, sammelt euch, wir müssen sie sehen. Hä? Ich muss zuerst etwas anvisieren. Habe ich jetzt irgendetwas falsch gemacht? Ich bin mega unsicher, was jetzt da gerade alles passiert ist. Jetzt habe ich irgendwie gemeint, das sei Quest sein. Legt ihn. Haben wir ja gemacht. So, Hauptmann Rotpfad, ihr lebt ja jetzt momentan noch. Ist er denn vorher irgendwie gestorben oder haben wir etwas falsch gemacht gehabt? Zuerst etwas anvisieren. Okay, Verwirrung herrscht. Verwirrung pur. Aber das gehört einmal zu WoW dazu. Man kann nicht immer nur alles verstehen. Oder müssen wir das jetzt wirklich zweimal einsetzen, so wenn ich jetzt das gemacht habe? Das kann natürlich auch gut sein. Weil ein Leben tut er ja jetzt noch gut, hat noch genug Leben. Aber da machen wir jetzt, wie gesagt, sehr wenig. Hauptmann Rotpfad. Ich verfolge den jetzt einfach einmal. Wir verfolgen den jetzt einfach einmal, so richtig stalkerhaft. Etwas anvisieren. Ich habe kein Ziel. Und hoffe, dass wir das eigentlich soweit richtig machen. Es läuft wieder da rüber. Hey. Also am Schluss müssen wir einfach eigentlich immer im Hinein anlaufen und mit ihm mitkämpfen. Sehe ich das richtig? Wir haben ihn ja gerettet. Hallo? Etwas anvisieren. Ich kann das nicht angreifen. Okay, ich bin wirklich gerade momentan völlig baff, weil ich einfach keine Ahnung habe, was da gerade momentan passiert. Ich habe gemeint, die Quest wird ein bisschen leichter ablaufen oder irgendwie da in der Mitte rein, nicht, dass wir da. Ah, jetzt müssen wir dort töten. Hey, Jesus Maria, die Quest macht mich schon völlig fertig. Ich habe keine Ahnung, was da abgeht. Taroheim. Jetzt steht wieder da hin, jetzt kann ich mit ihm reden. Okay, alles klar. Ich glaube, jetzt haben wir es geschafft. Ich bin mir ziemlich unsicher gewesen, was jetzt da gerade momentan abgeht. So, haben wir die Quest beendet? Dunkelheit hat sich über meine Augen gelegt, doch ihr habt mich aus meiner unheiligen Trance gerissen. Ihr habt mich gerettet, Schweizer. Nun bitte euch um Vergebung. Ja, wir haben es geschafft. Herzlichen Glückwunsch. So. In dem Fall bist du befreit von deinem Fluch oder was auch immer. Ich bin jetzt wirklich gerade nicht nach, oder? Gehen wir in dem Fall wieder zu dem Mädchen da hinten mit ihrem Püppeli. Die ist dann vielleicht der Drahtzieher, der Mafia-Boss von dieser ganzen Sache. Pamela Rotpfad. So, da kommen wir auch unsere Brust über. Von der haben wir bis jetzt immer gute Gegenstände bekommen. Bringt Josefs Schlüssel zu Josefs Truhe. Hä? Wir haben da nochmal eine Quest zum Abgeben, steht da. Seht ihr das Fragezeichen da? Versteckte Schätze. Hä? Ah, da hinten dran! Oh mein Gott, bin ich gerade verwirrt gewesen. So, Quest beenden! Familie Rotpfad, Erfolgsfortschritt. Also ein Kapitel haben wir doch noch gefunden und geschafft in den östlichen Pestländern. Aber verwirrt bin ich trotzdem hoch 10. Jetzt bin ich unsicher, ob wir da bei dem Türmli nochmal ein paar Quests bekommen oder ob wir uns auf den weiteren Weg machen, dann mal zu den Fionas Karawane. Weil da haben wir jetzt alle Quests erledigt. Da haben wir alle Quests erledigt, da haben wir alle Quests erledigt. Es ist die Frage, was ist da los? Gehen wir nochmal zu dem Türmli und schauen uns an, was da los ist. Und so streiten wir dann weiter zur Richtung Karawane. Vielleicht, dass wir dann dort mal weitere Quests bekommen. Jetzt haben wir wenigstens geschafft, ein Kapitel abzuschliessen, weil die Kreuzfahrtkameraden, die haben wir bis jetzt nicht gefunden. Also wir haben jetzt das zweite Kapitel abgeschlossen. Aber ich gehe davon aus, dass da oben keine weitere Quest wird auf uns warten. Nein, sieht gar nicht danach aus. Oh Mann, schade. Schade, schade. Okay, alles klar. Das heisst, wir müssen uns in dem Land mehr auf die Suche machen nach verschollenen Quests. Dann laufen wir jetzt einfach mal Richtung Fionas Karawane, weil mich interessiert schon die ganze Zeit, was sich dort abspielt oder was dort los ist im Ganzen. Jetzt bin ich so verwirrt in dieser Quest, ich bin gar nicht rausgekommen, was eigentlich so ganz abgeht. In dieser Zeit können wir ja mal die Brust noch anziehen und anschauen, dann haben wir wieder 8 Tempo mehr. Die restlichen Sachen müssen wir dann schauen, dass wir die auch noch verkaufen, dass unser Beutel dann wieder überschwellt. Seht doch vor, dunkel! Hä, wer bist du? Wieso verfolgst du uns? Wer bist du? Hallo? Wir haben doch die Quest erledigt, was willst du von uns? Ihr dürft uns nicht enttäuschen. Ja, wegen was? Ich habe gar keine Quest mehr da. Wenn ihr mich gerade voll veräppeln. Hä? Ich fühle mich. Jetzt ist er verschwunden. Tschüss. Auf Wiedersehen, okay. Ich bin so verwirrt in den östlichen Pestländern. Es ist bis jetzt nichts so abgelaufen, wie ich es kenne. Mann, oh Mann. Mann, oh Mann. Okay. So, dann schauen wir uns mal die Karawane an. Es könnte nämlich sein, dass wir dort vielleicht auch noch mal eine Quest bekommen, um die vielleicht zu unterstützen oder begleiten oder was auch immer. Ja, davon haben wir eine Quest. Alles klar. Ich würde sagen, wir kümmern uns in dem Fall mal um die Karawane und schauen nach, was dort sich so abspielt. Durch das haben wir dann eigentlich mal den Weg da komplett alle Quests abgeschlossen. Dann würde eigentlich das da hinten noch fehlen, das da oben und das da hinten. Wenn ich das jetzt richtig im Kopf habe, wo wir Flugplätze haben, wo ich weiss, da kommen wir ran. Wir haben geöffnet. So, findet Gilwin Kolzkopf in den östlichen Pestländern. Natürlich, meine liebe Fiona, machen wir doch liebend gern. Findet Tariran 7 an der Treppe der Schnitthörs in den östlichen Pestländern. So, aber ich würde gerne noch mit dir noch schnell reden, dann kann ich mir da noch ein paar Sachen verkaufen. Hä, weg mit dem, weg mit dem. Mann, haben wir gar keinen. Ah, komm, dann rühren wir das einmal weg. Komm, so. Weg mit dir, die Sachen behalten wir noch. Den Pilz tun wir einmal weg, weg, weg. Wir brauchen Platz im Inventar. Hoppla, Schorsch. Weiter weg mit euch. Komm, den verkaufen wir jetzt auch. Ich wollte eigentlich die Bank rein tun, aber bis dann haben wir sicher mal ein paar bessere. Daher, komm, das tun wir auch mal weg. Trockene Blutproben auch noch. Bist du mittlerer Balk? Ich habe aber keine Ahnung, ob das mit unserem Ding zu tun hat, mit unserem Küchen. Ich tue das jetzt einmal da runter noch. Komm, dann lassen wir das mal so stehen. Den einen habe ich gesehen, aber haben wir noch. Ah, das ist einfach ein Flugplatz. Okay, das habe ich gar nicht mitbekommen, dass das sich da noch am Flugplatz befindet. Dann nehmen wir doch den Flugplatz da mal an. Und dann schauen wir nach, wo die Quests sich sollen abspielen. Eine ganz weit da oben und eine ganz da hinten. Ich würde sagen, wir machen das auf die nächste Quest da hinten und nachher dann da oben. Schon wieder nur zwei Quests. Was ist los? Das komische Land. Wirklich ein sehr komisches Land, die östlichen Pestländer. Aber ich bin ja so, wenn ich etwas angefangen habe, dann ziehe ich es auch durch. Und zwar ohne Gnade werden wir die östlichen Pestländer abschließen. So, die Hündli ignorieren wir jetzt einfach einmal. So, da vorne sollte es auch schon sein. Ja, voll, da befindet sich auch Terania Sonnenhieb. Sali! Ehre den Sin'dorei. So, Quest beendet. Tötet 5 Missgeburt. Steht das jetzt gerade wirklich? Tötet 5 Missgeburten der Treppe des Schnitters an den Treppen des Schnitters der östlichen Pestländer. Ich glaube, das ist das erste Mal im Großen und Ganzen, wo ich mir darf sagen, wir gehen Missgeburt töten. Ach du Heilige, die Wörter da rein. Jetzt haben wir schon wieder dort. Hoi? Das Licht muss uns obsiegen. Freut mich für dich. Das sind immer vier aufs Mal. Wir müssen aber schauen. Oh, ich bin da völlig im Wald drin, sieht man gar nicht. Ich fange jetzt einfach mal von hinten nach vorne an. Jetzt versuchen wir da, dass wir wenigstens einen nach dem anderen ausschalten. Gut, die verderbten Treppenleute, die haben gar keine gute, nicht viel Leben. Sollten wir eigentlich gut anbekommen. Das ist gut ausbalanciert. Und da haben wir auch schon die Missgeburt, die wir müssen besiegen müssen. Tarana Sonnenhieb auch gerade plötzlich am Mitkämpfen. Das ist vorher gar nicht bei uns gestanden. So, da haben wir den ersten erledigt. Dann versuchen wir gerade die nächste Gruppe auszuschalten. Come on. Das kommt gut an. Wo ist jetzt eigentlich der Unsichtbare an? Der ist wieder verschwunden. Der taucht auf und verschwindet die ganze Zeit. Ziemlich speziell. So, stirb, du Missgeburt. Stirb! Unsere Feinde werden fallen. Schauen wir uns gerade mal um die nächste Gruppe. Ich glaube, das machen wir ziemlich gut, dass wir uns zuerst um die drei Einzelnen kümmern, weil die Magie einsetzen. Und dann um das grosse Viech. So, dann gibt es auch noch einen von denen. Oh, come on. Sieht schon ziemlich gut aus. Das wäre Nummer 3. Haben wir jetzt auch schon gerade erledigt. Da hinten haben wir noch ein infiziertes Bambi. Tut mir so leid, die Tierli, ganz ehrlich. Ich bin so ein Tierfreund. Die Tierli tun mir einfach leid. Infiziertes Reh. Das arme Ding. Alles klar. Wir können leider dir nicht helfen. Hätte ich ein Infektionsmittel, um dir helfen. Ach, schon, man sieht sogar dem seine... Boah, nein, also. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Würde ich gerne, aber ich würde zuerst gerne den Kleinen von denen anvisieren, und zwar dich. Mann! Oh mein Gott, meine Drachenfalken sind gestorben und ich Nudeln haben es wieder mal nicht mitbekommen. Ich habe euch die ganze Zeit so schön eingekeilt. Also für mich muss ich ein bisschen besser aufpassen und spielen. Okay, wenn ich schon mein... Ab und zu komme ich einfach nicht raus. Ab und zu bin ich einfach ein verwirrtes Stückchen. Aber das lassen wir jetzt mal so am Rande stehen. So, dann fehlt uns eigentlich nur noch einer. Unsere beiden Drachenfalken sind am Leben. Ich heile jetzt trotzdem mal beide nochmal. Bevor wir in den Kampf hineingehen. Ich muss mir wirklich mehr darauf achten, die aufzuheilen. Sonst mache ich das Feld für mich da grösser. Also ziehen sie da neben mein Feld runter. Weil, wie ihr seht, da unten habe ich halt meinen Balken mit Leben, dass ich nicht die ganze Zeit muss da rauf schauen muss. Und dann rotten wir schnell die da aus. Die haben mich einfach nicht so gern. Was kann ich am besten? Wir haben eine neue Quest erhalten. Die nehme ich natürlich gerne noch an, aber zuerst würde ich da mal alle Manückli besiegen. So, Quest beenden und dann kommen wir gerade die neueste über. Erhalte 10 Proben des Blutes eines Seuchenhundes. Dafür würden wir dann auch neue Sachen bekommen. Die Rüstung haben wir sogar die identisch gleiche. Die anderen Sachen finde ich gerade momentan nicht wirklich prickelnd, aber wir nehmen es jetzt einfach mal an. Besser als gar nichts, würde ich jetzt an dieser Stelle mal sagen. Aber was ich momentan jetzt gerade machen, ich verstecke mich da hinter einem Bäumli. Oder neben dem wunderschönen Pilzli da. Das sieht natürlich ziemlich episch aus. Wird mich natürlich ganz kurz voll heilen, das heisst, in der nächsten Folge werden wir natürlich voll sein. Ich danke vielmals fürs Einschalten, ich hoffe, euch hat Spaß gemacht. Wir sehen uns sonst in der nächsten Folge, wenn es heisst, eine Runde WoW mit eurem Schweizer. Danke und ciao!